Guten Abend, meine Damen und Herren. Bird lives. Charlie Parker lebt. Vor 10 Jahren, am 12. März 1955, starb er. Und es war wie ein Codewort. Überall in der Welt, an Mauern und Häuserwänden, gemalt und geschrieben, in Bäume geritzt und auf Asphalt geschmiert, erschienen diese beiden Worte. Bird lives. Charlie Parker lebt. Bird war wie die Sonne, die die Energien abgibt, von denen wir alle zehren, hat einer seiner Kollegen gesagt. Seltsam deshalb, dass noch niemand auf den Gedanken gekommen ist, all diese Kollegen, die Musiker, mit denen zusammen er den modernen Jazz geschaffen hat, in einem in sich geschlossenen Ensemble zusammenzuführen. Dieses Ensemble haben wir heute Abend hier in einer Besetzung, die nahezu zwangsläufig ist. J.J. Johnson zum Beispiel ist unter den Posaunisten das, was Charlie Parker für die Gesamtheit des modernen Jazz ist. Keiner, der heute Posaune im Jazz spielte, der nicht von ihm herkäme. Jay, you of course knew Bird. How you feel about him? I think that Charlie Parker was a genius and that he was the greatest jazz musician that ever lived. Mm-hmm. Also, I think that he was the most important of the pioneers of modern jazz. And I feel that surely Bird still lives because of his many recordings that we can still enjoy and because of his many compositions that are played by musicians all over the world. Thank you very much, J.J. Johnson. Ich glaube, dass auch die anderen Musiker unserer Gruppe ähnlich empfinden. Kenny Clarke, hi Kenny, how are you? It's fine to have you back here with us. Thank you. Kenny Clarke ist für das Schlagzeug das, was J.J. Johnson für die Posaune ist. Er hat als erster modernen Jazz auf dem Schlagzeug gespielt. Oder Sonny Stitt. Schon Anfang der 40er Jahre hat er unabhängig von Parker in Kansas City eine Spielweise gefunden, die immer wieder mit der von Parker verglichen wurde. Bird lives. Das Wunderbare ist, dass er wirklich lebt. Und es ist keine Besetzung denkbar im weiten Raum des modernen Jazz, die das deutlicher machte als die, die wir hier heute haben. J.J. Johnson Posaune, Sonny Stitt Altsaxophon, Howard McGhee Trompete, Walter Bishop Piano, Tommy Potter Bass und Kenny Clarke Schlagzeug improvisieren über Themen, die mit Charlie Parker verbunden waren.
Thank you.